Zeige i dir, wie noble Lüt lebe. Semmeli het sich natürlich gefreut über die Einladung und het sich noch ein paar Tage auf den Weg gemacht, um seine Cousine zu besuchen. Jacqueline het in einem schönen Haus gewohnt, bei reichen Leuten, und het Emily freundlich empfangen. Grüß dich, liebes Cousinli. Ich freue mich, dass du kommst. Wir gehen gerade in die Küche. Jetzt musst du einmal schauen, was süß ist. Lauf mir nur nachher. Und wenn eine Frau kommt, dann drückst du dich fest an die Wand und bist ganz still, dass sie dich nicht sieht. Die zweibeinigen Riesinnen haben eine Heidenangst vor uns. Gerade die letzte Woche haben wir eine gesehen, die ist auf den Stuhl aufgekumpelt und hat so laut geäussert, dass das ganze Haus zusammengelaufen ist. Und eine ist wie tot umgefallen. Das ist lustig. Ich mache ihnen doch gar nichts. Nicht einmal angnagen würde ich sie. Es tät mir grusen. So, da sind wir in der Küche. Komm auf das Gestell. Den Zuckersack habe ich schon angenagt. Ein guter. Aus dem Zuckersack ist ein kleines, weißes Bächli rausgerieselt und die beiden Müsli haben angefangen zu fressen. Auf einmal ist die Tür aufgegangen und wieder zugeschlitzt worden. Komm, schnell, fort, hat Jacqueline piepset und ist in ein kleines Loch in der Wand hineingeschlafen. Semmeli ist ihr nach und hat sich auch noch hineingequetscht. Sie hat geschwitzt und zittert vor Angst. Aber die Stadtmaus hat's tröstet.